meine Damen und Herren. Bitte lassen Sie Ihren Sitzgurt noch so lange geschlossen, bis die Anschnallzeichen ausgeschaltet wurden. Nachdem wir die Parkposition erreicht haben, öffnen Sie bitte die Stauffächer über Ihren Sitzen vorsichtig, damit keine Gegenstände herausfallen können. Kapitän Sean und seine Besatzung danken Ihnen, dass Sie auf diesem Lufthansa-Regionalflug heute Morgen unsere Gäste waren. Wir hoffen, Sie haben sich bei uns wohl und sicher gefühlt und wir würden uns sehr freuen, Sie bald wieder einmal an Bord von Kontakt Air begrüßen zu dürfen. Wir wünschen Ihnen jetzt noch einen schönen und erfolgreichen Tag und einen angenehmen Aufenthalt hier in Düsseldorf. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Welcome to Dusseldorf, ladies and gentlemen. Kindly keep your seatbelts fastened until the fasten seatbelt signs have been switched off. Upon reaching our parking position, please take care when opening the bins above your seats in order to avoid any objects falling out. Captain Sean and his crew would like to thank you for flying Lufthansa Regional. We hope you have enjoyed this flight with Contact Air, and we would be glad to welcome you on board again soon. We wish you a nice and successful day and a pleasant stay here in Düsseldorf. Thank you. Take care and bye-bye. Und wir haben noch eine Information für Gäste mit Anschlussflügen. Falls Ihr Gepäck bereits bis zum Zielflughafen abgefertigt wurde, können Sie sich direkt zum Abflugschalter begeben. Ihr Gepäck wird für Sie automatisch umgeladen. Falls Sie noch weitere Fragen haben, wenden Sie sich bitte nach der Ankunft an das Lufthansa-Bodenpersonal. Vielen Dank. We have further information for passengers with connecting flights. If your luggage has been checked through to your final destination, you can proceed directly to the departure gate. Your luggage will be transferred automatically. If you have any questions, please contact the Lufthansa ground staff upon arrival. Thank you.